Hi auf meinem Kanal. Heute tauchen wir tief in ein Album ein, das nicht nur die Charts dominierte, sondern die Art und Weise, wie wir Musik hören, für immer verändert hat. Die Rede ist von Dire Straits Meisterwerk Brothers in Arms aus dem Mai 1985. Also, haltet euch fest. Bevor wir die Songs im Detail analysieren, klären wir heute 3 Geheimnisse, die dieses Album erst möglich gemacht haben. Welcher völlige Zufall im Studio erschuf einen der legendärsten Gitarrensounds der Geschichte? Warum wurde der Schlagzeuger mitten in der Produktion gefeuert und durch ein Zwei-Tage-Wunder ersetzt? Und welcher Welthit wäre fast gar nicht auf dem Album gelandet, wenn der Manager nicht eingegriffen hätte? Mit über 30 Millionen Verkäufen ist es eines der erfolgreichsten Alben aller Zeiten. Es war das erste Album der Geschichte, das sich über 1 Million Mal auf CD verkaufte und wurde so zum ultimativen Treiber für die digitale Musikrevolution. Die Band nahm das Album in den berühmten Air-Studios auf der Karibikinsel Montserrat auf. Es war ein technologisches Statement. Eines der ersten Alben, das komplett auf einer digitalen Sony 24-Spur-Maschine im DDD-Verfahren aufgenommen wurde. Doch die Produktion war alles andere als entspannt. Es gab massives Drama um die Drums. Mark Knopfler war mit dem Klang von Terry Williams unzufrieden. Was taten sie? Sie feuerten Williams für die Aufnahmen und flogen den Jazz-Schlagzeuger Omar Hakim ein. Hakim hat fast alle Schlagzeugparts des gesamten Albums in nur 2 Tagen neu eingespielt. Terry Williams ist ironischerweise nur noch bei dem legendären Intro von Money for Nothing und bei Walk of Life zu hören. Dieser Song war der größte Hit des Albums, er erreichte Platz 1 in den USA. Inhaltlich ist es eine sarkastische Abrechnung mit dem MTV-Kult. Gesungen aus der Sicht eines Arbeiters im Elektromarkt. Sogar Sting ist im Background zu hören. I want my MTV. Der ikonische Gitarrensound entstand durch reinen Zufall. Ein Mikrofon zeigte beim Aufbau versehentlich auf den Boden. Es klang so unfassbar gut, dass sie es genau so ließen. Eine Magie, die sich nie wieder exakt so reproduzieren konnten. Das ist ein sehr fröhlicher Song. Viele sind von dem Song total genervt. Mittlerweile nervt er mich auch ein bisschen. Aber wusstet ihr, dieser Hit wäre fast gar nicht auf dem Album gelandet? Knopfler wollte ihn weglassen, doch Manager Ed Bicknell legte sein Veto ein. Zum Glück, der Song landete in UK auf Platz 2. Through these fields of destruction. Das ist das emotionale Herzstück. Eine eindringliche Antikriegshymne, geschrieben während des Falklandkriegs 1982. Knopfler singt aus der Perspektive eines sterbenden Soldaten auf dem Schlachtfeld. Die Schlusszeile ist bis heute unvergessen. We are fools to make war on our brothers in arms. Dieser Song besticht durch sein smoothes Jazz-Feeling. Das legendäre Saxophon-Solo stammt von dem Jazzgiganten Michael Brecker. Auf der CD-Version hört man die unglaubliche räumliche Tiefe der damaligen digitalen Produktion. Ja, und das war die allererste Single-Auskopplung des Albums. Der Song thematisiert die Einsamkeit in einer Fernbeziehung während einer Tournee. Hier hört man auch Knopflers präzisen Fingerstyle dank der sauberen Digitaltechnik besonders deutlich. Brothers in Arms war nicht nur ein Album, es war der Soundtrack einer technologischen Zeitenwende. Es bewies, dass digitaler Sound warm und atmosphärisch sein kann und gewann 1986 den Grammy für das am besten abgemischte Album. Was ist euer Favorit von diesem Album? Schreibt es mir unbedingt in die Kommentare, lasst ein Abo da, liked das Video. Macht's gut, Freunde, bis zum nächsten Mal. Ciao.